die Boxengasse. Follow the tree. Fährt an die Box. Negative. Steht an dem Boxbereich. Steht an dem Boxbereich. Maloney. Steht an dem Boxbereich. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Follow in line. Fährt in die Boxengasse. Alboreto. Ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Ist jetzt Zehnter, direkt hinter dir. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Siebter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Alboreto. Ist jetzt Neunter, direkt hinter dir. Ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Alboreto. Ist jetzt Neunter, direkt hinter dir. Reifenlage runter. Ghinzani. Ist jetzt Elfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Zwölfter. Ist jetzt 13., etwa 5 Sekunden hinter dir. Pit by.